Song. Hey und ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wie ihr wahrscheinlich schon bemerkt, könnt ihr euch schon denken, um was es geht. Und zwar geht es um eine Brille. Ja, also ich habe mir eben, heute habe ich meine Brille abgeholt. Ich habe sie vor 2 Wochen habe ich sie halt ausgetestet und ausprobiert. Und wie ihr seht, habe ich jetzt eine Brille. Aber ich habe nicht nur eine, sondern ich habe eine zweite. Und nicht heisst, dass ich gar nicht mehr sehe. Ich sehe einfach einiges deutlicher. Und wir haben da auch nochmal. So sieht sie aus. Da halt oben, dann da. Auf jeden Fall ist Dieselmarke. Dann habe ich aber noch eine zweite. Und die will ich jetzt auch zeigen. Also so sieht die zweite aus. Die hat jetzt nicht. Und wenn ich sie anhabe, sieht die so aus. Und ich finde sie eigentlich auch noch mega cool. Und es kann sein, dass ich sie mehrmals in den Videos tragen werde, auch halt einfach ständig. Weil es ist halt schon besser, es heißt nicht, dass ich sie eigentlich gar nicht sehe. Papa hat jetzt sagen so: Oh mein Gott, du machst dem Herrn Moritz nach, weil er auch schon eine Brille hat. Nein! Auf jeden Fall hoffe ich, euch hat das Video gefallen. Wahrscheinlich zeige ich euch einfach mal meine russische Playlist. Und stimmt mal da oben ab, ob ihr auch das möchtet. Weil vielleicht interessiert es euch, vielleicht auch nicht. Die mal unten in den Kommentaren schreiben, ob ich irgendwie jemandem ähneln tue oder nach was, ob ich jetzt voll anders aussehe. Auf jeden Fall, ich hoffe, euch hat trotzdem das Video gefallen, auch wenn der dann wieder nicht so perfekt war. Aber dann bis zum nächsten Mal. Ciao!